Willst du mich Alter, willst du verarschen? Verarschen? Ja, die Holzdinger kannst du nicht umhauen, okay. What the fuck, Alter? Schau, wie viel Level sie jetzt gerade abgezogen Ja, hat, der ich Scheisse. Verstehe das jetzt auch nicht, aber easy. What the 30 fuck, man? Oh, Die Holzdinger OP, ja. Und die anderen haben wieder Dinge. Oh, bei mir ist Okay. jemand West. Was? Ja. Wer Wo? geschossen? Sie schiessen auf den Kid Lewitt. Ich kann sie nicht Oh sehen. Shit, sie sind oben. Auch noch, passet auf. Oben. Ah ja, ich sehe sie. Ich sehe einen. Einer ist geknockt. Nochmal links. Warte. Ich habe ihn Ich einmal habe den so getroffen. oft getroffen, Mann. Ah, Auto. Shit, Ein Auto. Alter. Ja, Wieso ist der rennen wir. Wieso ist der nicht down gegangen, ey? Ich habe den sicher drei, vier Mal getroffen. Da vorne wird es beim Hügel warten. Ja, jemand. Aber. Oh, wo kommen die Schüsse? Überall, Mann. Alter, ich Ah, ich sehe sie, Northwest. Ich bin down. Nein. Einen habe ich ausgeknockt. Komm, bleib da, bleib da, bleib da! Ich bin hinter dir. Ich komm zu dir, schau, schau, Wir müssen aber grad gehen. Ich stirb in dem Fall. Ja, wir überleben es nicht mehr. Blaue Welle kommt schon. Ah, was? Ich habe ihn mit der Granaten umgebracht! Geil. Dann weiter. Ja, rennen wir, rennen wir. Nein, ich bin schon Oh, wieder wo ist getroffen. der? Ich sehe ja. Kann ihn. Wo bist du? Ich bin tot. Rennt einfach, rennt weiter, rennt weiter. Lass mich sterben. Okay. Fuck man, Michi. Ja, was soll ich machen? Damn it. God fucking damn it. Scheiss, what a Wellen, ey. Hast du ein Medkit, Joel? Oh nein, der nächste ist auf mich, Mann! Und tschüss, ich kriech zu dir. Ah, oh. Ah, Ich muss machen, Brunito. Ich verrecke. Ja, ich weiß. Alter, das ist zu er hat einfach den scheiß Berg vor dir, Alter. Du bist drinnen, du bist drinnen. Der geradeaus ist einer, geradeaus ist einer. Ja. Wo haben sie Schau geschossen, links. Brunito? Von hinten? Ja, aber ich glaube, der überlebt sie nicht mehr. Der ist easy der ist, ja, der überlebt ziemlich gesehen. Einer ist gestorben outside the place. Mann. 15. Ja, und jetzt könntest du mir einen Headshot geben. Und das Ding hast. Ich würde nicht schiessen, Joel. Ist es bei dir auch so verpackt, mich? Ja, er zielt immer im Boden hier bei mir. Ich höre etwas links. Links, hinter dir, hinter dir! Hinter dir, da ist er! Ja, ich kann grad wollen schiessen. Es sind zwei komplette Squads noch gewesen. You.